Hallo, ich heiße Nathalie, ich komme aus Frankreich, meine Muttersprache ist Französisch. Ich spreche Französisch und ein bisschen Deutsch. Chiamarsi heißen. Ciao, mi chiamo Nathalie. Hallo, ich heiße Nathalie. Hallo, ich heiße Nathalie. Francia, Frankreich. Io vengo dalla Francia. Ich komme aus Frankreich. Venire, kommen. Io vengo. Ich komme. Tu vieni, du kommst. Lei viene, sie kommt. Noi veniamo, wir kommen. Io vengo dalla Francia. Ich komme aus Frankreich. Madre, mutter. Lingua madre, muttersprache. La mia lingua madre, meine muttersprache. La mia lingua madre, el francese. Meine muttersprache ist französisch. Io parlo französisch. Ich spreche französisch. Parlare, sprechen. Io parlo, ich spreche. Tu parli, du sprichst. Lei parla, sie spricht. Noi parliamo, wir sprechen. Ein bisschen, un pochino. Ein bisschen. Io parlo französisch. È un pochino tedesco. Ich spreche französisch und ein bisschen deutsch. Riascolter, ripeti. Hallo, ich heiße Nathalie. Ich komme aus Frankreich. Meine muttersprache ist französisch. Ich spreche französisch und ein bisschen deutsch. Hallo, ich heiße Roberto. Ich komme aus Brasilien. Meine muttersprache ist portugiesisch. Ich spreche auch französisch, deutsch und ein bisschen spanisch. Ciao, mi chiamo Roberto. Io vengo dal Brasile. Hallo, ich heiße Roberto. Ich komme aus Brasilien. La mia lingua madre, el portoghese. Meine muttersprache ist portugiesisch. Io parlo französisch, tedesco e un pochino spagnolo. Ich spreche auch französisch, deutsch und ein bisschen spanisch. Riascolter, ripeti. Hallo, ich heiße Roberto. Ich komme aus Brasilien. Meine muttersprache ist portugiesisch. Ich spreche auch französisch, deutsch und ein bisschen spanisch. Ja. Hallo, ich heiße Ioana. Ich komme aus Rumänien. Meine muttersprache ist rumänisch. Ich spreche auch deutsch und russisch. Ciao, mi chiamo Ioana. Vengo dalla Rumänien. La mia lingua madre, el rumäno. Io parlo anche tedesco e russo. Riascolter, ripeti. Hallo, ich heiße Ioana. Ich komme aus Rumänien. Meine muttersprache ist rumänisch. Ich spreche auch deutsch und russisch. Gli abitanti di molte nazioni, ovviamente, hanno una sola lingua madre. Ma ci sono anche gruppi etnici che hanno più di una lingua madre. Come ad esempio gli Zulu, in Sudafrica, hanno due lingue madri. Il Zulu e l'inglese. Per formare il plurale di lingua madre, si aggiunge la N alla fine della parola. La mia lingua madre, meine muttersprache. Le mie lingue madri, meine muttersprachen. Le mie lingue madri sono, meine muttersprachen sind Zulu und Englisch. Riascolter, ripeti. Hallo, ich heiße Tabo. Ich komme aus Südafrika. Meine muttersprachen sind Zulu und Englisch. Ich spreche auch deutsch. Hallo, ich heiße Shufang. Ich komme aus China. Meine muttersprache ist Chinesisch. Ich spreche auch japanisch und natürlich auch deutsch. Riascolter, ripeti. Hallo, ich heiße Shufang. Ich komme aus China. Meine muttersprache ist Chinesisch. Ich spreche auch japanisch und natürlich auch deutsch. Hallo, ich heiße Mike. Ich komme aus Australien. Meine muttersprache ist Englisch. Ich spreche auch deutsch und ein bisschen Italienisch. Riascolter, ripeti. Hallo, ich heiße Mike. Ich komme aus Australien. Meine muttersprache ist Englisch. Ich spreche auch deutsch und ein bisschen Italienisch. Hallo, ich heiße Kari. Ich komme aus Norwegen. Meine muttersprache ist Norwegisch. Ich spreche Norwegisch und Deutsch. Ich wohne in Deutschland mit meine Freundin. Esperanza. Vivere, wohnen. Io vivo. Ich wohne. Io vivo in Germania. Con la mia amica Esperanza. Sie kommt aus Spanien. Sie spricht Spanisch und Deutsch. Hallo, er ist mein Freund Harif. Er kommt aus Ägypten. Er ist mein Freundin, Arina. Er kommt aus Russland. Riascolter, ripeti. Er ist mein Freundin, Arina. Er kommt aus Russland. Das ist Damien und kommt aus Irland. Hallo, ich heiße Emily. Ich komme aus den USA. Meine muttersprache ist Englisch. Ich spreche auch Spanisch und Deutsch. Latifa ist Marokkanisch. Sie spricht Arabisch und Deutsch. Widja ist Indonesisch. Sie spricht Indonesisch und ein bisschen Deutsch. Marco ist Italiener. Er spricht Italienisch, Spanisch und natürlich auch Deutsch. Das ist Manuel. Er kommt aus Portugal. Das ist Vincent. Er kommt aus Holland. Nel Nord im Norden. Nel Sud im Süden. Nel Ovest im Westen. Nel Est im Osten. Hi, ich heiße Julia. Ich komme aus Köln. Köln liegt im Westen von Deutschland. Meine beste Freundin kommt aus Rumänien. Sie heißt Ioana. Ligen. Trovarsi. Essere situato. Colonia. Si trova nell'Ovest della Germania. Köln liegt im Westen von Deutschland. Hallo, ich heiße Felix. Ich komme aus München. München liegt im Süden von Deutschland. Mein bester Freund wohnt in Australien. Er heißt Mike. Hallo, ich heiße Sarah. Ich wohne in Berlin. Berlin ist die Hauptstadt von Deutschland. Mein bester Freund heißt Tabo. Er kommt aus Südafrika. Leipzig liegt im Osten von Deutschland. Riasculte und ripete. Leipzig liegt im Osten von Deutschland. Hamburg liegt im Norden von Deutschland. Riasculte und ripete. Hamburg liegt im Norden von Deutschland. Freiburg liegt im Süden von Deutschland. Riasculte und ripete. Freiburg liegt im Süden von Deutschland. Köln liegt im Westen von Deutschland. Riasculte und ripete. Köln liegt im Westen von Deutschland. Hannover liegt im Norden von Deutschland. Riasculte und ripete. Hannover liegt im Norden von Deutschland. München liegt im Norden von Deutschland. Riasculte und ripete. München liegt im Süden von Deutschland. Mainz liegt im Norden von Deutschland. Riasculte und ripete. Mainz liegt im Westen von Deutschland. Potsdam liegt im Osten von Deutschland. Riasculte und ripete. Potsdam liegt im Osten von Deutschland. Potsdam liegt im Osten von Deutschland. Untertitelung des ZDF, 2020